Mensch, die Jungs sind so ein bisschen im Hintertreffen. Was mache ich denn jetzt? Ich habe meine Trompete nicht dabei, keine Chance. So ist das. Bringt einen mitunter auf Ideen, ja? Also ich sollte bei meinen Konzerten vielleicht öfter mal Pause machen und vielleicht ein paar Mädels auf die Bühne schicken. Das macht James Brown seit Jahren. Und die Touren werden ein bisschen interessanter in der Jazzmännerwelt. Here he is. This is Till. Tag. World famous? Um Gottes Willen. Immer schön locker machen. Freut mich sehr, dich kennenzulernen, Mensch. Tausend. Boah, das ist der Moment, den ihr festhalten müsst jetzt hier. Genau. Das ist natürlich schon tausendmal passiert bei ihm. Das ist so, wie wenn man mich fragt, kann ich mal eine Trompete reinblasen? Bist du aber auch ganz schön groß, oder? Es geht, jedenfalls nicht klein. Also ich bin fast, guck mal, ich habe ja sogar noch Absätze und eigentlich musste ich mich nie beschweren. Was hast du, 1,90 oder? Nee, 1,89, 88, ja 89, genau. Okay, 3, genau, das haben wir heute bekommen. Vielen herzlichen Dank für dieses Spiel. Das war mega spannend. Ich bin da noch nie gewesen, muss ich ganz ehrlich gestehen. Ja. Und Basketball-Fan bist du schon? Oder? Ja, bin ich schon, ja. Ich habe zwar wenig Ahnung irgendwie und ich habe es auch in der Schule nie spielen können. Aber es war cool, wirklich. Also tierisch, echt. Wahnsinn, wie die... Stimmung war nicht schlecht. War überhaupt nicht schlecht. Wir haben da oben, also wir waren fast überall mal. Wir waren oben in wir waren in so einer Lounge Suite irgendwie. oben, Wir waren in der Suite, dann sind wir runtergegangen, dann standen wir mal direkt irgendwie unten. Und also schon tierisch, wirklich. Ist das dein neues Sweatshirt? Ist das dein neues Sweatshirt oder sind das 5 Sweatshirts? Nee, nur eins. Eine Hose? Können wir das mal kurz festhalten? Ja, halt alles fest. Also ich würde sagen, für mich ist es eine Tagesdecke. Kannst du mal anziehen? Das wäre bestimmt eine gute Idee. Hier schaut's aus, doch! So. Achso, das sind ja doch 2 Teile. Also ich will jetzt dem Hersteller nicht Unrecht tun. Aber irgendwie... Und? Fällt's dir? Alter, check das mal aus. Zieh halt mal an. Pass auf. Zieh es jetzt mal an. Ja, Trommelwirbel. Ein Zirkus hier. Ja. Das ist groß. Und? Also groß heißt toll und groß heißt aber auch groß. Das Ja, ist, aber gut. Muss ich sagen. meine Damen und Herren, Obelix hat ein bisschen abgenommen. Obelix? Das ist großartig. Nennst du mich Obelix oder wie? Nein, ich habe abgenommen. Nicht wirklich Obelix. Was habe ich hier noch alles? So, zieh mal los, oder? Oder habe ich noch was zum Wegschmeißen? Also, los! Wir sind heute gekommen. Heute Wir sind im Prinzip erst ein paar Stunden da. Wir sind so ein bisschen müde mit 6 Uhr morgens und so. Oder wie viel? 6 Uhr morgens ist 10 nach 6. Ja. So wie bei den Jazzmusikern. Die kommen sowieso um die Zeit nach Hause. Also alles gut. Ich habe extra die Cargomaschine genommen.
Die ersten 2 Jahre, ich meine, wir waren nicht so schlecht, wir waren nicht die schlechteste Mannschaft der Liga, aber wir waren so schon am unteren Ende rumgekrebst. Und da hat sich kein Schwein um uns geschert. Also da waren die Halle war höchstens 8.000, wenn überhaupt 8.000 Leute drin. Wie viel gehen da rein jetzt? Ja, 20, über 20. Und jetzt, seit letztem Jahr, jedes Spiel ausverkauft und super Stimmung jetzt. Und jetzt redet halt jeder nur noch über die Mavericks und am Anfang. Das ist doch cool, weil Ja, zu schon, einem ja. Zeitpunkt, wo das Auf jeden im Fall. Prinzip noch nicht so war, irgendwie zu sagen, irgendwie, das ist mein Verein. Wie war das? Du hast ja wahrscheinlich Auswahl gehabt, doch ein bisschen mehr als nur ein Verein, oder? Nee, Doch, hab ich doch was gelesen. das geht ja anders. Mit Auswahl ist das nicht. Du wirst ausgewählt von dem Verein. Ehrlich. Ja. Und da hast du überhaupt keine andere Möglichkeit. Da musst du dann da hingehen eigentlich. Oder ich hätte auch in Europa bleiben können und hätte in Europa spielen können. Aber Nicht wirklich der Weg, dann, oder? Wenn man das schon machen kann. auf jeden oder? Fall. Ne? Ja. Also NBA ist einfach ein Riesentraum von mir gewesen, schon immer. Und das Alter, echt. Ja, angefangen habe ich so mit 13, 14 bei DJK Würzburg und dann habe ich mit 16 das erste Jahr zweite Liga gespielt. Wow. Und dann mit 19. Mit 16. Ja, bin ich aber nur so ein bisschen rumgerannt und habe halt mit trainiert und habe aber nicht viel gespielt. Ja. Und dann mit 19 sind wir dann, also als ich 19 war, sind wir aufgestiegen in die erste Liga mit Würzburg. Und das war unser großer Traum. Wir wollten schon immer aufsteigen, haben es eigentlich jedes Jahr probiert und haben es immer nicht geschafft. Und dann Dann war ich es glaub, im soweit. 4. Jahr, sind wir dann aufgestiegen. Und da sind wir dann schön steil gegangen danach. Naja, aber hallo. Hat Spaß gemacht. Ja, und dann bin ich gedraftet worden von Dallas. Aber was heißt denn draften eigentlich? Also die beobachten, thank you. Die beobachten die Liga einfach logischerweise in Deutschland und sagen dann irgendwie, den hätten wir gerne. Oder wie? Ja, das ist ein bisschen eine komplizierte Geschichte. Also das ist so, Draft ist quasi so ein Auswahlverfahren und du musst deinen Namen auf so eine Liste setzen. Das ist die Draftliste. Und wer haut welchen Namen auf welche Liste? Also ich meine, das ist ja schön, du sagst ja nicht einfach, ich bin jetzt auf der Liste drauf, oder? Doch, da kann jeder eigentlich seinen Namen draufhauen. Also du könntest, glaube ich, jetzt auch da deinen Namen auf die Das Liste wäre mal die setzen. Idee, ja. Ja, du kommst auch viel rum oder was? Nur am Reisen? Ja, also ist es halt schon so, dass ich einfach letztlich eigentlich immer von einem Zuhause träume und immer dann, wenn ich die Zeit hätte, mal jetzt vielleicht wieder was zu machen, doch wieder eigentlich entweder Erholungsphasen sein müssen, also wo du dann irgendwie entweder in Urlaub fährst oder einfach nur pennst, also wieder irgendwie keine Zeit dafür hast, zu Hause mal was in Ordnung zu bringen. Und ja, und wenn es dann soweit wäre, wie musst du halt dann wieder auf Tour oder so. Ja. Und dann im Studio arbeiten, also ich produziere ja relativ viel auch. Also ich sitze jetzt nicht nur da und spiele Trompete, sondern habe immer mal wieder auch so Produktionen auf dem Tisch, auf die ich einfach Bock habe, wo ich aber nicht unbedingt die erste Geige spielen muss. I think I have a Diet Coke, please. Oh, you have a beer? We have Bud Light, Coors Light, Miller Light, Amstel Light, Peroni, and Shiner Bock. Okay, then I go for the Diet Coke. I just have water. Just one. Since you recommended the swordfish, I'll try it. I'm gonna try the Margarita Pizza. Du spielst jeden Abend oder wie läuft denn das ab? Ich bin eigentlich jeden Tag am Spielen. Also ich spiele nicht auf der Bühne, aber das ist übrigens relativ vergleichbar. Also Trompete ist eigentlich ein Scheißinstrument, weil du musst es wirklich jeden Tag spielen. Also es ist nicht so wie, ich sag mal,
Schlagzeug, da werden mich jetzt Schlagzeuger für killen, aber letztlich gibt es Instrumente wie Saxophon zum Beispiel, da macht das manchmal nichts, wenn du mal ein paar Tage vielleicht irgendwie erstmal so mal ein bisschen schleifen lässt und die Basics, vor allen Dingen so die theoretischen, die gehen dir halt nicht verloren eigentlich. Ja. Aber auch da merkt man natürlich, dass man aus der Übung ist. Aber Trompete ist echt wie so ein Hochleistungssport, weil es sind letztlich einfach Muskeln, die du irgendwie trainieren musst. Und sobald du, also jedenfalls geht es mir so, einfach mal einen Tag weniger spielst oder auch nur eine Stunde weniger übst, du merkst es am nächsten Tag einfach sofort. Ja. Und das kann mitunter... Hast du es hier jetzt dabei? Ja. Ja, hast du heute schon geübt? Ich habe heute schon geübt. Ich bin morgen echt im Hotel. Also ich habe so einen kleinen Dämpfer, den packe ich drauf irgendwie und dann geht das. Das hört keiner. Mittlerweile ist es mir fast schon egal, ob es jemand hört, weil es mich einfach schon selber so nervt, dass ich das manchmal sogar riskiere, dass dann irgendwer mal klopft und dann höre ich halt auf oder so. Ja. Also das nervt schon so ein bisschen, aber auf der anderen Seite ist es auch das Größte, was man mir so geschenkt hat. Man muss zwar üben irgendwie, aber es ist halt meine Sprache letztlich. Zum Schluss, da stehst du eben ganz allein. Zum Schluss, da stehst du einfach neben dir. Und du verfängst dich hier allein. Hast das Gefühl, als wärst du nicht von dir. Wann hast du damit angefangen? Angefangen, als ich so 8 war. Also ich habe vorher so typische kleine Schritte unternommen, wie man es halt macht, so Einfingerromantik auf dem Klavier und dann habe ich Blockflöte bei so einer unsäglichen Musiklehrerin gehabt. Aber irgendwie habe ich im Fernsehen, damals waren es 70er Jahre, so Ende 70, immer diese ganzen Radio-Big-Bands gesehen, ja, so mit Dieter Thomas Heck, und da fand ich die Trompeten einfach immer cool. Und dann habe ich irgendwann gewusst, ich will Trompete spielen. Ja, genau. The world famous Dieter Thomas Heck, genau. Ja, in der Tat, ja. Der Mann hat die Welt verändert in Deutschland. Auf jeden Fall. Und später habe ich auch genau in dieser Band dann sitzen dürfen. Also es war ganz witzig. Es ist im Prinzip, in dessen Sendung habe ich oft Trompete gespielt dann nachher. Echt? Ich saß ja dann irgendwann, das ist eigentlich auch eine ganz witzige Story, weil ich wollte halt Trompeter werden und sitze dann 15 Jahre später, das ist eigentlich ähnliche Baustelle, auch wenn es ein ganz anderes Feld ist, sitze dann 15 Jahre später in genau dem gleichen Orchester, was eigentlich schuld daran ist, dass ich überhaupt Trompete spiele. Ja. Musik liegt in der Luft. Musik, ja, die bleibt ewig jung. Geht die Sehnsucht mit uns auf die Reise, trifft die Hoffnung sich mit der Erinnerung. Ganz bestimmt wird noch heut mancher Traum Wirklichkeit, denn Musik liegt in der Luft. Und in L.A. bist du auch ab und zu? Nicht so oft, aber ich habe da meinen Trompetenlehrer, also jedenfalls einen meiner Lehrer, einer meiner wichtigsten Mentoren sozusagen, Bobby Schuh, das ist ein unglaublicher Typ und der hat mich so eigentlich auf den Weg gebracht, hat mir total selbstlos irgendwie Tausende von Kassetten aufgenommen von Leuten, von denen ich noch nie was gehört habe. Also wirklich Superstars im Jazz, die also Wegbereiter waren für alles, was heute an Musik passiert, von denen ich noch nie was gehört hatte. Und das war halt schwierig auch. Also da hat in Deutschland noch nicht so häufig einer von erzählt gehabt. Da hat er mir schon irgendwie, keine Ahnung, hat er mir einfach mal irgendwie so 50 Tapes damals einfach rübergeschickt. Hier habe ich dir aufgenommen. Hör mal rein. Ja. Und da war der Virus gelegt. Wann war das? Das war Ende der 80er Jahre, also so 88 ging das irgendwie los. Und seitdem habe ich ihn regelmäßig besucht und verdankt ihm, also musikalisch eigentlich fast alles. Schon cool. Spielst du das selber auch, ne? Naja, ich habe mal Saxophon angefangen, aber ja, das habe ich dann mehr oder minder relativ schnell wieder schleifen lassen. Aber dann, ja, es war irgendwie nicht so. Und dann letztes Jahr zu meinem Geburtstag habe ich eine Gitarre bekommen und das macht mir richtig Spaß. Echt? Und die auch, nimmst du da Unterricht oder da kann man ja auch schulenmäßig irgendwie Ja, so genau. sich draufziehen? Ja, ich habe letztes Jahr in Deutschland im Sommer habe ich einen Unterricht angefangen. Ja, cool. Dann spiele ich immer so ein bisschen rum. Das macht dann mal Spaß. Also. Ja, auf jeden Fall. Gitarre macht mir Und Spaß. was für eine? Ist das eine Eine Akustik.
akustisch sogar, das ist ja noch schwerer. Ich dachte jetzt so, so eine Strat oder sowas irgendwie, ja. Also eine Konzertgitarre eigentlich. Nee, nicht Konzert, so eine Western. Ja, so cool. Stehst du auf Gitarrenmusik irgendwie? Oder? Früher habe ich voll viel eigentlich Rap und Hip-Hop und so gehört. So mehr so die Schiene. Die Hose verrät dich, genau. Ist aber auch bequem noch dazu. Ja. Dann, seitdem ich so angefangen habe, selber Gitarre zu spielen, höre ich jetzt voll viel nur Gitarrenmusik, Rock, so richtig so Stones und all so Sachen. Klar. Hast du in dem Team eigentlich irgendwie Freunde? Also nicht jetzt nur Kollegen und gute, sondern so hast also vom Freundeskreis und vom Direkten, sind die aus dem Team? Mit dem Steve Nash, mit dem Aufbau, mit dem verstehen wir am besten. Aber schon von Anfang an, den habe ich das erste Mal getroffen und da hat sich irgendwie schon gezeigt, der ist irgendwie auf meiner Wellenlänge. Also total witzig auch, will nur Spaß haben und ja, es hat irgendwie von Anfang an hat das irgendwie gepasst und ich habe mir gemerkt, dass wir uns irgendwie mal gut verstehen werden. 1, 2, 3, go! I have a friend named Sam. We are friends 'cause we are love. Time is so big time. Helping us to small. Mir ist eine Szene aufgefallen, wo du hast geworfen und du hast ausnahmsweise übrigens mal nicht reingemacht. Dann hat er den Ball genommen, hat den irgendwie nochmal nachträglich irgendwie reingeworfen, hat dann halt, obwohl es halt nicht mehr gezählt hat und nicht, einfach nochmal reingedankt. So, ja. Aber ist sowas, also da in dem Augenblick habe ich so gedacht, wem hat das jetzt was gebracht? So, ja. Also gibt es da Konkurrenz oder? Ja, klar will jeder irgendwo spielen, aber eigentlich ist der Konkurrenzkampf findet eigentlich vor der Saison statt, in der Vorbereitung und so während der Saison. Da sind eigentlich die Rollen schon ganz klar verteilt. Also da ist eigentlich sehr selten, dass man da nochmal irgendwie rumprobiert oder so und jetzt der oder der, sondern da in der Saison steht eigentlich schon ganz klar fest, hier, der macht das, der macht das. Aber in der Vorbereitung geht es schon gut zur Sache. Also da will jeder seine Spielzeit, da wird auch gefoult im Training und also da geht's schon zur Sache. Wie oft kommen denn da neue dazu? Fast jedes Jahr kommen neue dazu. Dieses Jahr haben wir, glaube ich, zwei oder drei neue. Letztes Jahr haben wir während der Saison so einen Tausch gemacht. Da haben wir auf einmal, kurz vor den Playoffs, haben wir 4 neue Spieler gehabt oder 5 neue Spieler. Und das ist dann schon komisch, wenn du als Mannschaft 50, 60 Spiele zusammen gemacht hast und auf einmal sind 4 Leute weg und hast 4 ganz neue Leute. Also das war schon das. Sind ja neue Namen am Spind oder was oben? Nee, so schnell geht das irgendwie so. Hire and fire mäßig oder was? Man sagt ja, in der NBA bist du quasi wie so eine Ware. Das ist wie so ein Warenhandel. Also wenn die jetzt wollen, dass ich jetzt nicht mehr hier bin, dann rufen sie halt irgendwo an und können sofort einen Tausch machen. Und es kann sein, dass ich morgen irgendwo anders spiele. Aber mit dem Risiko musst du halt leben in der NBA. Aber dafür wirst du natürlich dann auch ganz gut bezahlt dafür, dass du mit dem Risiko lebst. Du kannst schon mal eine Frau zum Essen einladen ab und zu. Ne? Ja, das kriege ich schon noch hin. Gibt es irgendeinen Spieler, den du, obwohl du jetzt irgendwie da mitmischst, auf eine Art und Weise so verehrst? Also ich werde zum Beispiel immer gefragt, was mir manchmal total auf den Kranz geht schon immer. Wer ist dein Idol so? Irgendwann bist du eben, so blöd es klingt, irgendwie eigentlich dein eigenes Idol, weil du auch gar nicht anders leisten kannst, irgendwie drauf zu sein. Du musst dich irgendwann ja so irgendwie im Auge haben selber und irgendwie einfach dich dauernd auf deine Fähigkeiten prüfen. Dass es entspannt und schwierig wird. Aber gibt es da irgendwen, wo du sagst, also bei dem... Also früher, ja, auf jeden Fall. Also ich war ein riesen Chicago Bulls-Fan natürlich mit Jordan. Michael Jordan und Scottie Pippen habe ich. Das war mein Idol eigentlich, Scottie Pippen. Und wie ich dann auf einmal rüberkam mit 20 und ich glaube mein drittes Spiel in der NBA war gleich gegen Scottie Pippen und da war ich erst so... Das dritte Spiel? Ja. Gleich war gegen ihn. Und das war also schon das Hammergefühl irgendwie. Auf einmal... Ja, du stehst jetzt auf dem Platz und spielst gegen ihn. Ich konnte es am Anfang gar nicht glauben. Aber mittlerweile, jetzt ist mein 5. Jahr mittlerweile schon. Und
Ich meine, diese ganze Respektsache, das musst du auch irgendwie ablegen. Also, du musst ja gegen die antreten. Du kannst ja da, und das war schon mal im ersten Jahr schon schwer. Die ganzen Poster, die ich zu Hause in meinem Zimmer hatte, gegen die Leute habe ich auf einmal gespielt. Das war also ganz verrückt. Aber Ich meine, das ist doch unglaublich. Ich meine, also die Entfernung. da war ich ja auch noch total enttäuscht, weil der Scottie Pippen, der eigentlich mein Idol ist ein arroganter Arsch, das gibt's gar nicht. Echt? Das kann nicht wahr sein. Ja, und da war ich so enttäuscht irgendwie, dass... Ja, aber in dem Augenblick, das ist so geil. Und es macht auch Spaß, blöd klingt, seine Idole, seine Ikonen irgendwie einzureißen, wenn es einen Grund dafür gibt. Ja? Du bist einfach selber schon Idole für andere Leute. Ja? Was wiederum komisch ist, weil ich sehe mich gar nicht so richtig als Idol. Oder? Das ist aber auch gut. Das sollte man auch nie, wenn es so ist, ist es okay. Ich nehme das auch zur Kenntnis. Es gibt Leute, die in Japan mittlerweile der japanische Till Brönner genannt werden, weil sie einfach, keine Ahnung, Musik machen, die so ein bisschen in die Richtung geht, auch wenn wir da einigermaßen Erfolg haben. Aber das ist doch schön. Ja, auch. Jetzt pass mal auf. Thank you. Thank you. So. Du hast es jetzt oder was hier? Ich lade dich ein, Dirk. Das ist total cool, ne? Was haben wir denn? 45? 10%, 20%, ne, sagt man. Also $8. So. Wären dann irgendwie 53. Hast du das Ich soll das aber Change zurück. Ja. Gib mir noch Change zurück, ne? In Deutschland musst du immer ansagen, wie viel. Bist du ein guter Tipper oder wie? Oh, ich würde sagen, ich bin ein korrekter Tipper. Irgendwie so. 20% ist schon gut. 20% ist schon. Wo zieht man jetzt überhaupt hin? Bisschen gucken so. Entweder Musikladen oder ein bisschen, keine Ahnung, gibt es irgendwas aus der Gegend so? Irgendwas kulturell? Thank you. Kulturell ist wenig zu holen in Dallas, muss man sagen. Uns wird schon was einfallen. Wenn du jetzt dich hinsetzt und sagst, ich schreibe jetzt ein Lied, das konnte ich mir überhaupt nicht vorstellen. Ja, Denkst du da an jedes einzelne Instrument oder wie macht man das? Nee, also erstmal denkst du das macht man viel Improvisation. Genau. Also erstmal denkst du an das Lied und es ist eigentlich scheißegal, ob du das jetzt auf der Trompete, auf dem Klavier oder auf der Gitarre spielst. So, dir gefällt eine bestimmte Melodie oder dir fällt eine ein oder du bist so beim Rumdatteln und merkst plötzlich irgendwie so, hey, da kommt irgendwie was immer wieder. So, ne? Und dann gefällt dir das und dann versuchst du das irgendwie in eine Struktur zu packen und dann kommen eigentlich, zumindest bei mir so, einfach immer so wieder ein paar Takte dazu. Und irgendwann merkst du, hey, es entwickelt sich zu einer Form, die vielleicht sogar so was Wiederkehrendes hat. Ja? Oder du merkst irgendwie, hey, das fällt mir auch morgen noch ein. Also das ist manchmal ein ganz guter Anzeiger, zwar aufzuschreiben, aber mal zu gucken, wenn du mal rausgehst, ob dir das in 5 Minuten später nochmal auswendig irgendwie in den Kopf kommt. Ja? Also das ist schon ganz geil. Jetzt ein bisschen Musik machen, habe ich schon Bock drauf. Ja, gucken mal, was die da Tischhupen anbieten. Jetzt habe ich noch mal eine Tröte aus dem Trunk. Auf jeden Fall. Zeig mir das gute Gerät. Ja. Boah, schon geht's los hier. Na Aldi. Ich habe einfach mal irgendeine. So eine hast du? Ja, so eine. Ja doch, irgendwie, so eine Akustik. Geil. Das passt auch zu der Gegend, ehrlich gesagt. Und so. Genau, Country Western Style. Ja, genau. Jetzt pack mal aus dein Ding. Ja, jetzt ich mach das. Mach gar nicht lange rum, jetzt wird hier gejatzt.
Do you have any trumpets here that we can have a look at? Komm, wir gehen mal rüber zum Trompeten. genau. Guck mal. So, how to play trumpet in 2 minutes. I'm about to. So nimmt man das oder was? Hier links wie ein Revolver. So. Genau. Das hier, genau. Da Daumen rein. Hier den kleinen Finger rein. Die 3 Finger hier. Wunderbar. Pass auf. Und jetzt einfach erstmal reinblasen, mal gucken, was passiert. Wunderbar. Das geht eigentlich schon in die richtige klappt Richtung. doch. Und was spielen wir jetzt? Wir versuchen erstmal einen Ton jetzt rauszuholen. Genau diesen. Du hast jetzt schon, das ist schon der leichteste Ton. Der kommt immer als erstes raus. Was, wenn man gar nichts drückt? Genau. Warte mal. Als wenn du Sand rausbläst. Wie habe ich es denn gerade gemacht? Du hast einfach mal losgeblasen. Das ist schon gut. Ohne, da ist er, genau. Wupp, da ist er. Guck mal, wir machen was, wir versuchen es erstmal gleich. Auf 3, 4 spielen wir jetzt denselben Ton. Okay. 3 und. Warte mal. Das ist gar nicht so leicht. Das ist super. Versuch mal T zu sagen. Also natürlich irgendwie das Instrument an der Fresse, aber T. Das Instrument. Denk an Till und du spielst sofort los. So als ob du. Ja, oh, guck mal. So schnell geht das. Wonderful. Is that Very great? natural. And now, which melody are we playing? Alle meine Entchen? Ja. Wie lange kann man so ein Ding halten? Ein Ton? Ja. Man kann man relativ lange halten. Man kann auch irgendwie zum Beispiel zirkular atmen. Das heißt, dann kannst du unendlich spielen. Was ist denn das? Not bad. Und so weiter und so fort. Das wird jetzt ein bisschen langweilig irgendwie, aber das ist ganz gut. Das ist eigentlich eine ganz gute Übung, weil du auf die Weise das Atmen nicht vergisst. Wir checken noch mal ein paar andere Instrumente. Ja, genau. Hier irgendwie. Wir gehen noch mal. Das ist die Tischhupe, pass mal auf. Das geht total los. Jetzt machen wir mal Demo, pass auf, da lachen wir uns kaputt. Und meine James Last hier. James Last. Den kennst du auch noch. Ja. Was spielst du einfach irgendwas dazu oder was? Ja. Also ich spiele ein Einfach bisschen so, nach wie du Lust Gehör hast. jetzt, genau. Also den Song kann ich jetzt nicht irgendwie, aber es sind ja relativ einfache Akkorde. Spiel mal was dazu. Und tschüss. Ich sag's doch, man kann das schon rein. Yes, that's the one. With a real tube. Er sagt, er kann nicht spielen, ey.
ist ja der Hammer, dass du einfach da was hörst und dann einfach da was dazu zockst. Das finde ich schon, das ist schon Hammer. Ist halt, So einfach ein Gehör nachzocken, das ist schon... ja, das mit dem Gehör ist echt das eigentlich finde ich immer das Allerwichtigste. Also mit der Zeit, also ich habe ein absolutes Gehör. Also ich kann dir, also ich höre halt, welche Tonart das ist. Also deswegen funktioniert das auch. Also ich kann mich dann relativ schnell zurechtfinden. Und ich habe auch früher eigentlich nur nach Gehör gespielt. Also der theoretische Teil, der mir dann eigentlich total auf den Sack ging, irgendwie den habe ich dann so mir wohl oder übel dann noch drauf geschafft. Aber bis heute bin ich eigentlich jemand, der eigentlich nur übers Ohr so funktioniert. Also ich kann deswegen auch bei Bands relativ schnell mitspielen und mir eben meinen Weg da durchbeißen und finden. Das geht schon ganz gut. Der Typ da jetzt in der Galerie? Der heißt Schwartz mit Nachnamen. Ist wohl irgendwie offenbar deutscher Abstammung. Und malt Bilder und unter anderem irgendwie auch Bilder von dir, beziehungsweise mit dir. Echt? Und weil er ein riesen Fan von dir ist. Das ist dein Bild, da steht Dirk. Wo? Hier. Dirk. Nicht schlecht. Sehr interessant. Total cool. So this is all you here? These are my paintings. These are other artists here. I have some more paintings in the back. Oh, nice too here. Yeah, it's a Houston artist, Mark Flood. Houston is not so far from here. No. Yeah. He also makes Yao Ming paintings, by the way. Oh yeah? No, I'm joking. Jetzt werden wir aufs Glatteis geführt. Auch gut. So is there more paintings over here? Yeah, you want to see? Yeah. Oh. What about this? Yeah. Uh-oh. We were hoping we'd play a little pickup. So are you playing here in town? Did you come just for this? Yeah, actually that's it. Yeah, I wanted to meet this guy. Yeah. So it's very easy. Just call a TV team and say, hey, I want to meet this guy, and it's happening. See, I've tried that for about 30 years and it never worked. See? Except Karl Malone came to the studio one time. Oh really? No, I'm joking. Mailman? All right. You want to go upstairs? This is yours too. Yeah. Man, incredible. And that's actually a very nice... I like that. That's a nice clarinet. Yeah, I mean the company is very well known too. Yeah, that's a good one. So you play clarinet? No. But you owned it? Yeah, I bought it and resold it. Okay. To paint it? Right. I had it painted actually. I don't make any... These paintings I don't make, these super realistic ones. I send the images to China. Yeah. And then they have a painting crew that makes them. Wow, I see. And that one too. Yeah, that's remarkable. She's got some big teeth. Yeah, she got... That's my mother, by the way. No way. I'm joking. You're always joking. This guy's... Hoppla.
There's actually one more painting with you in it, which I hope you don't take personally because you're coupled with Netanyahu. Where is that? Yeah. Nowitzki and Netanyahu. What did you come up with that? I was probably thinking about being assertive in certain ways. So this was like the perfect kind of combination, like your game versus his game. But I like your game. I don't really like his game. So Netanyahu is a player as well? Since I'm not... He's a former prime minister. Oh, Netanyahu. Okay, there's different ways of writing it. No. Yeah, in Germany that... Netan. Oh, nobody else didn't see it. Sorry. Now I'm really in the game again. Back in. Hello. Wake up. What does that mean? Funk? Funkin' Wagnalls What? Wow. in the blue. Old, dirty bastard. Hip hop. Used to play Ninja Turtle. I'm on a CD with this guy. With who? Yeah, with Dirty Old Dirty Bastard. Bastard. Are you really? What? Yes. You're kidding me. Yes, I am. Oh, that's amazing. It's not his CD, but he came to Germany and did his thing on a pretty great record. Yeah. So we were invited, so we got to Oh, that's cool. get to work with him. How was he? Oh, very good. I mean, I think it took him like 15 hours to finally get started, but then he did a great job. He was probably high too, eh? Probably. Thanks for taking us to the holy place. It's not so holy. Oh. For coming. It's not so holy. Thanks. Bye-bye. Thank you. Take care. Jo, Ciao! ist doch geil, aber der Typ malt irgendwie Bilder mit allem, was dazugehört. Und ey, was für ein Freak, ey. Das ist Sehr doch geil, wild. oder? Das ist Sehr aber echt wild. irgendwie... Was der da für ein Schmarrn auf sein Ding schreibt. Schon komische Bilder. Ja, ist schon komisch, wirklich. Ja. Das mit der Klarinette nicht nur wegen dem Instrument, das ist mir irgendwie Ja, aber gefallen. die malt er ja gar nicht selber, hat er Und gemeint. sagt er irgendwie, er schickt die ein und lässt die irgendwie, also im Prinzip nur die Idee. Oder was. Er hat die Idee und schickt die nach China. Er hat die Idee und schickt nach China. Das ist doch geil. Wir müssen sogar in der Kunst müssen die Chinesen irgendwie jetzt ran. Irgendwie und Dann nennt er sich der Künstler und Genau. malt es gar nicht selber. ja, H&M schneidert auch in China. Irgendwie. Die Idee ist schon da. Nicht schlecht. Na, das war ja schon sehr wild, muss ich sagen. Da kommst du da rein irgendwie und hast irgendwie erstmal irgendwie so 2, 3 Bilder, in denen du irgendwie vorkommst. Das ist doch geil. Wie Nowitzki in Italien, das ist doch wirklich cool. Vor allem, wie er auf so einen Schwachsinn kommt, Nowitzki Netanyahu. Ja. So ein Schwachsinn. Ich glaube, wir sind da. The Red Lobster. Nee, Red River. Hi guys. Pretty good. Sounds like a live band. Huh? We've got a live band here. Okay, careful now. I'm gonna record it. Good job. You're doing great.
I supposed to do this? Have you ever been on the bull before? Never. How fast is this going? Okay, well, it can go 0 to 100%. At 100%, which is fastest, it goes 35 miles. How much? 35 miles per hour. So Gavin first, he doesn't ride it that fast. He can control it. It can go really slow. It can go really fast. Most people that get on it, it's really slow. It can turn and butt and turn. He can control all of that. So I can wind it up and down if it's too hard? We've actually got a controller. And he's cool. He doesn't Then we really try it, know. okay? You want to try it? So I drink the beer afterwards then. Okay. You want to watch it for a minute? Yeah, I want to see how fast it goes. You can do that? Jesus, what is that? 100%? That's 100%. No way. How about this? Go, you gotta go for it. Okay. Let's try You it. gotta But not try it. 100%. I mean, Uh-oh. So if he gets killed? Yeah, you have to sign away your life. Whoa! Jesus! Look at this thing. so I have to document where you want to bury me afterwards, huh? Maybe. Like that? He's very daring, huh? He's daring, huh? Yeah. Stop. Hey! It's breaking my hand, man. This is breaking my hand. I'm sorry. This is breaking my hand. I can't do this. I'm sorry. That was it? This is breaking my arm. Really. I mean, I'm not kidding. I mean, I'm a trumpet player. I can't do this. I have to. So schnell ist vorbei. I'm sorry. I would like to do this, but That was a weak performance, was it? That was beautiful. Yeah. Beautiful. I'm really sorry. But this is. I mean, I'm playing an instrument every night. You know, I play my horn. So I mean, I can't really. Oh, yeah. I hope you're not. Totally understandable. He didn't even want to get on it. Well, he's not. He can't. You know, I think they'll get rid of his contract when he does that. Exactly. No bull riding. No. So thanks very much Well, thanks for your time, and we hope to see you again one day. Yes, okay? definitely. Thank you. This is how we do it in Germany. No, Ciao. we do the hug. Ah, thank you. Thank you. Thank you. Take it. Sure. Was für ein süßes Geschöpf. Bye. Thank you. You too. Zuschauer waren da. Ah, es hat alles gepasst. Jetzt hättest du nur eine Show abziehen Ich nur müssen. noch tierisch irgendwie den Tierisch den Bullen. Max machen müssen. Irgendwie da. Tierisch den Bullen bezwingen Bei müssen. texanischen Frauen wieder völlig ins Klo gegriffen. Ey. Es ist wieder nichts zu machen. Ins Klo gegriffen. Nee, mit der Immer Vorstellung. das schmächtige Tausendschönchen hier war die Besitzerin von dem Laden. Wer sie? Ja, Ach komm, echt? ohne Scheiß. Hat sie gesagt? Aber ja, hat sie nicht so sagen wollen, aber ich habe das dann irgendwie eben rausbekommen, dass sie eigentlich die Besitzerin von dem Laden ist. Verheiratet bist du nicht, oder? Nee, ich habe ich war 8 Jahre lang mit jemandem zusammen, das ist aber auch schon 4, 5 Jahre her. Und Ja, das ist eine lange ja, es war eine lange Zeit. Es war von sagen wir mal so, also das war auch eine coole Zeit, muss ich sagen. So, die ist auch mit mir nach Berlin gekommen damals, Schauspielerin. Und irgendwann war das wirklich vorbei, weil wir uns auch irgendwie in ganz unterschiedliche Richtungen entwickelt haben. Also vielleicht hängt es auch ein bisschen mit der Branche zusammen, das kommt bestimmt irgendwie dazu. Heute sind wir gut befreundet, aber es war schon eine
War schon komisch, als es dann erstmal vorbei war. Und ja, dann habe ich so immer mal eine Freundin gehabt. Auch bis vor kurzem eine 2,5 Jahresbeziehung. Das war irgendwie ganz cool. Aber als Musiker, ich meine, das klingt echt bescheuert irgendwie, aber du führst ja irgendwie zumindest momentan ein Leben, was eigentlich auch am Rande der Gesellschaft irgendwie stattfindet, weil du einfach nie zu den Zeiten irgendwie available bist, irgendwie wo andere Leute sich treffen und einfach nur mal irgendwie hängen, ja, und einen Spaß haben und dann weißt du, das kennst du wahrscheinlich noch mehr als jeder andere, manchmal auch gar nicht mehr irgendwie, wer dich eigentlich wirklich klasse findet oder was er eigentlich an dir klasse findet, ja, wie viele Freunde und Zuspruch man plötzlich hat, steht in keinem Verhältnis zu der Zeit, die du wirklich in der Lage bist, für dich und dein Leben und Zwischenmenschliches zu investieren überhaupt. Hast du eine Freundin hier? Ich war lange auch in einer Beziehung, 4,5 Jahre. So, gleiche Baustelle, ja. Gleiche Baustelle. Ja, irgendwann ist egal, also ob 4 oder 8 Jahre ist nicht mehr, ist kein Unterschied. Das ist jetzt am Anfang des Jahres ist das so ein bisschen auseinandergegangen. Naja. Schade. Hey man, nice to meet you, man. Hi. Silly question. When did you just come up with the idea to own the Mavericks? When was that? It wasn't like an idea, man. I was watching these guys. I had season tickets, and these guys, I sat right next to the bench. Front row too. Yeah, they had no idea. Killing everyone. I would kill everybody. I'd worse than I am now. And these guys had no idea who I was, right? And then I had this company, and I sold it. And I was sitting there opening night, and you know what it was like. People weren't into it. You know, no one was excited. I'm sitting there going, shit, you know. Something's got to happen. Yeah, I mean, this is great, man. We started with a great team, right? But no one cared. You know, I can do better than this. And it was like, got put where the mouth is, you know. And so I started following up. But that's unbelievable, man. I mean, I like that. I mean, this is really. Well, it's really cool too. I was in a club. Like, I knew what was going on. No one else did, right? So I'm in a club, a place down, I forget what it was called, 451 or 151 or something. And I see Steve and Dirk out. I'm just out hanging with my buddies. Like, hey guys, you want a beer? And they're like, oh no, we can't do that. We don't drink. Like, we don't drink. You told them. Later, I show up ready to practice. Give them the two. But yeah, it was just one of those things where it just worked out. You know, I got blessed and when was that exactly? I sold my company in April of 1999 and bought the Mavs. Hasn't even been 3 years yet. Wow. In, January 2000. That's like brand new still. I mean, it was amazing. Basketball is like music to me. You know. Well, that's cool. I mean, you work with your hands. You know, and it's like, you know, the way you move, and you know, when you finally hit it. And I tried in school. You know, I wasn't very good at any kind of ball games. You know, I don't know why. I mean, I was always last voted in the team, you know, so I thought, you know, they probably wait for the best, you know. We have a special guest in the house. Whoa! Yeah! All right! You can come up and play with us. Let's go. Just happened to happen. Look at that. All right, all the way from Germany just for this, man. All right. Finally, man. My man. Hi, I'm Till. Hey, man, I'm Till. Hi. All right, what key? F? Yeah, F is fine. You can count it off. You can take charge right now. Okay. Yeah, Till. Very good. Yeah. 1, 2, 3.
Thank you guys for everything. Yeah. Thanks, man. Thank you. Hope you enjoyed it. Alter Schwede. That's fun, man. Thank you. Unbelievable. Nice. Man, he was just saying, how you do all that? Just You never met these guys. no. That's amazing, though. Yeah. Just go up there and jam together. It's like the vocabulary, you know. It's the standard, you know, that pretty much everybody knows in the jazz field. That's you know, you just pick a key and say, okay, let's play that tune. Then you noodle around the theme, you know, and then you improvise on the chord changes, which is kind of a map that you're playing, you know. Everybody knows the direction, but you go in and out and find back in and throw things that, you know, the other musician playing with you. So that's the nice thing about it. It's awesome. And you never know what's going to happen. It's not like in classical music, you know. Oh, he's burning. You just enjoy it, or do you get like analytical? Do you like analyze it? That's funny, man. There's very few people asking that question because it's absolutely true. You have to force yourself not doing that all the time because you want it exactly. If you listen too analytically, I think it's You enjoy it. yeah, exactly. I mean, you want to feel the energy. So that's the most important thing. But how's this in basketball? I mean, either you play or you don't, you know. But if you do, I mean, is that a way of getting away from analyzing? Yeah, I always watch for the details. I don't know, but when you watch a game, you just watch, or you watch to see what they're doing. I just watch. I don't like to analyze. I always try to see what they're doing and try to understand what the team's about, or what they're doing with their players and all that. I can't just watch. I just sit there and watch the game and just enjoy. Well, I'm out against That's amazing. So you never analyze? I mean, if you really want to, you could. But Yeah, I could, but I don't really want to. I just want to watch the game. you know what the main difference is, and I hate to say this, but you people have an audience, you know. You know, the thing with jazz musicians, sometimes, you know, the audience is so small, you know, that even more musicians on the stage, you know, in Germany at least, you know, than in the audience, you know. So the only way to survive is, you know, to talk to yourself, you know, to your people about it. So what you do is analyze, you know, because, you know, you don't want to talk about, hey, you really impressed me, you really touched my heart, you know, because you try to. Do you guys get competitive though between? Oh, absolutely. Not all the time, you know, but there's some kind of thing going on, you know, in the world jazz, you know, which is terrible. It's about, you know, they don't open up. They play for themselves. So I mean, someday they have to buy their own records. Which they do. It's like that old joke. Hey man, I bought your record. Oh, you were the one. Exactly. I think you guys get the Till Browner Gold member card. Yeah, baby. Yeah. We need that. Exactly. The world famous Till Browner. Can we get the? Let's drink to that, okay? Absolutely. I'm heading out. Probably hit it. Man. It was nice to see you. Brenner. Deutschland erwartet dich sowieso, ja. Was hat's gemacht, mein Junge? Ganz meinerseits. Also ich komme wieder, ja. Auf jeden Fall. Jetzt wo J.R. Ewing irgendwie. Dann kommen wir auf jeden Fall mal zum Konzert. Unbedingt irgendwie. Also wir sind ja dann doch irgendwie häufig am Start und irgendwann spielen wir mal in Dallas. Auf jeden Fall. Das wäre nicht schlecht. You want to play in Dallas in front of Gotta do a concert. little halftime show or something? You know what? I'll play the national anthem like the lady on the drum. Yeah. Would you like to play national anthem? Okay, I will. that's the deal. Sorry. Stand up. I will. Right, I appreciate it, man. It's great to Thank meet you so much. Absolutely. Really enjoy Guys, it. have a good trip home, okay? Marky Mark. Work, I'll see you tomorrow. Yeah. Okay, buddy. Mach's gut. Jack. All right. He's a great guy. Great guy. You don't meet him any better. Wow. Got heart of gold. He really is. Thanks, Dirk. All right. Go Thanks, Mavs. man. All right. Amazing. You know, I think he's got the potential to stay the way he is, you know, for the rest of his life. Oh, he will. There's such a It's not gonna get to him. I mean, he's
ground. You know, he's just down. He's just a good guy. Yeah, that's it. Kind of like you, man. The world famous, the world famous Dirk Nowitzki. Oh, we got the here. running joke. You